Zu Beginn dieser Kreuzweg-Andacht singen wir das Lied O Mensch, bewein dein Sünde groß. 267. 267. Liebe Gemeinden, liebe Schwestern und Brüder, ich begrüße Sie und euch ganz herzlich zu diesem Kreuzweg, aber auch anschließende heilige Messe. Wir sind in der 5. Dienstag in der Fastenzeit. Beginnen wir diesen Kreuzweg im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Herr Jesus Christus, wir sind gekommen, um betend deinen Kreuzweg nachzugehen, den du vom Haus des Pilatus bis hinauf nach Golgotha gegangen bist. Dankbar betrachten wir das große Erbarmen, mit dem du unseren Ungehorsam gesühnt und unsere Sünden getilgt hast. In dieses Erbarmen empfehlen wir unsere Lieben und alle Menschen und auch uns selber mit unseren Sünden und unserem Leid. Und beten wir auf besondere Weise für unsere Kranken und Schwerkranken, aber auch die Verstorbenen und ihre Familien.
Heiliger Gott, heiliger starker Gott, heiliger unsterblicher Gott, erbarme dich unser. Die erste Station. Jesus wird zum Tode verurteilt. Wir beten dich an, Herr Jesus Christus, und preisen dich, denn durch dein heiliges Kreuz hast du die Welt erlöst. Der Richter der Welt steht vor dem Gericht der Menschen. Hass erfüllt verlangt die Menge seinen Tod. Aus Menschenfurcht fehlt Pilatus das ungerechte Urteil. Jesus aber steht gebunden da und schweigt. Er lästerte nicht, da er gelästert wurde, und drohte nicht, da er litt. Er überließ sich dem, der ihn ungerecht verurteilte. Er ist geopfert worden, weil er selbst es gewollt hat. Seinen Mund hat er nicht aufgetan. Herr Jesus Christus, um uns zu retten, hast du das Todesurteil des Pilatus schweigend angenommen. Wir bitten dich, erbarme dich über uns und über die ganze Welt. Die zweite Station. Jesus nimmt das Kreuz auf seine Schultern. Wir beten dich an, Herr Jesus Christus, und preisen dich, denn durch dein heiliges Kreuz hast du die Welt erlöst. Die Soldaten bringen das Kreuz. Freiwillig nimmt es der Herr auf seine Schulter. Er will den bitteren Kelch trinken, den der Vater erreicht. Er hat unsere Krankheiten getragen und unsere Schmerzen auf sich geladen. Wie ein Lamm ist er zum Schlachten geführt worden. Er schwieg wie ein Schaf, das vor seinem Scherer verstummt. Jesus sagt, nur wer sein Kreuz auf sich nimmt und ihn nachfolgt, der kann sein Jünger sein, in der Mühsal des Berufes, in der Last der Arbeit, in Kreuz und Leiden. Herr Jesus Christus, du hast willig das Kreuz getragen, das die Sünde der Menschen dir auferlegt hat. Wir bitten dich, erbarme dich über uns und über die ganze Welt. Die dritte Station. Jesus fällt zum ersten Mal unter dem Kreuz. Wir beten dich an, Herr Jesus Christus, und preisen dich, denn durch dein heiliges Kreuz hast du die Welt erlöst. Die Last ist schwer, der Weg steinig, der Herr zu Tode ermattet. Er schwankt und fehlt, doch er wird emporgerissen und zum Weitergehen gezwungen. Wir hielten ihn für gezeichnet, von Gott geschlagen und gebeugt. Er wurde durchbohrt wegen unserer Missetaten, zerschlagen wegen unserer Vergehen. Keine Gestalt hatte er und keine Schönheit. Ein Mann, der Schmerzen mit Krankheit vertraut. Wie oft versagen wir Menschen in unserem Dienst. Gott aber will,
dass wir den ganzen Weg gehen. Herr Jesus, du bist nach dem ersten Fall aufgestanden und hast deine Last weitergeschleppt. Wir bitten dich, erbarme dich über uns und über die ganze Welt. Die vierte Station. Jesus begegnet seiner Mutter. Wir beten dich an, Herr Jesus Christus, und preisen dich, denn durch dein heiliges Kreuz hast du die Welt erlöst. Die Mutter steht am Weg, den der Sohn mit seinem schweren Kreuz geht. Ihre Blicke begegnen sich. Sie erkennt seine Qual und trägt alles Leid mit ihm. Meine Augen sind dunkel geworden vor Weinen, denn fort ging von mir, der mein Tröster war. Stark wie der Tod ist die Liebe. Viele Wasser der Trübsal können sie nicht lösen. Noch immer leidet Christus in unserer Welt, in den Gliedern seines Leibes, in seinen Brüdern und Schwestern. Mit ihnen leidet Maria, seine und unsere Mutter. Herr Jesus Christus, du sagst deine Mutter voller Leid am Kreuzweg stehen. Wir bitten dich, erbarme dich über uns und über die ganze Welt. Die fünfte Station. Simon von Cyrene hilft Jesus das Kreuz tragen. Wir beten dich an, Herr Jesus Christus, und preisen dich, denn durch dein heiliges Kreuz hast du die Welt erlöst. Der Herr vermag die Kreuzeslast nicht mehr zu tragen. Da zwingen die Soldaten einen Mann, der vom Feld kommt und eben vorübergeht, Jesus das Kreuz nachzutragen. Wer mein Jünger sein will, verleugne sich selbst. Er nehme sein Kreuz auf sich und folge mir nach. Einer trage des anderen Last, so erfüllt ihr Christi Gesetz. Wir Menschen fürchten das Kreuz. Selbst Petrus, der Jünger Jesu, schreckte davor zurück. Und doch ist in keinem anderen Zeichen Heil, außer im Kreuz. Herr Jesus Christus, du hast Simon von Cyrene als Helfer angenommen, mit dir das Kreuz zu tragen. Wir bitten dich, erbarme dich über uns und über die ganze Welt. Die sechste Station. Veronika reichte Jesus das Schweigtuch. Wir beten dich an, Herr Jesus Christus, und preisen dich, denn durch dein heiliges Kreuz hast du die Welt erlöst. Veronika sieht Jesu Leid und die Rohheit der Soldaten. Sie fragt nicht, was die Menschen denken. Mutig dringt sie durch die Menge und bietet dem Herrn das Schweigtuch dar, in das er sein Antlitz drückt. Zu dir redet mein Herz, ich suche dein Antlitz. Zeige uns dein Antlitz und wir werden gerettet. Weise nicht im Zorn deinen Knecht zurück, halte dein Angesicht vor uns nicht verborgen. Bewegt uns das Leid des Herrn oder das Leid des anderen? Sehen wir Christi Angesicht in unseren leidenden Schwestern und Brüdern.
Herr Jesus Christus, voll Güte hast du dein heiliges Angesicht im Schweißtuch der Veronika nachgebildet. Wir bitten dich, erbarme dich über uns und über die ganze Welt. Die 7. Station. Jesus fehlt zum 2. Mal unter dem Kreuz. Wir beten dich an, Herr Jesus Christus, und preisen dich, denn durch dein heiliges Kreuz hast du die Welt erlöst. Die Schwäche und die Schmerzen des Herrn nehmen immer mehr zu. Er fehlt ein 2. Mal, schwerer und schmerzlicher als zuvor. Mit großer Anstrengung steht er auf, um sein Opfer zu vollenden. Ich aber bin ein Wurm und kein Mensch, der Leute Spott bin ich und des Volkes Verachtung. Alle, die mich sehen, verspotten mich, ihre Lippen höhnen und sie schütteln den Kopf. Wie oft fallen wir in die alten Sünden und Fehler. Wir haben keine Kraft und keine Ausdauer im Guten. Herr Jesus Christus, im Übermaß der Schmerzen bist du ein 2. Mal für uns unter dem Kreuz zu Boden gesunken. Wir bitten dich, erbarme dich über uns und über die ganze Welt. Die 8. Station. Jesus begegnet den weinenden Frauen. Wir beten dich an, Herr Jesus Christus, und preisen dich, denn durch dein heiliges Kreuz hast du die Welt erlöst. Am Weg stehen Frauen, die den gequälten Herrn beweinen. Er aber denkt voll Mitleid an das Unheil, das über sie kommen wird. Weint nicht über mich, weint über euch und eure Kinder. Ihr werdet zu den Bergen sagen, fallt über uns, und zu den Hügeln, bedeckt uns. Wir sehen meist nur das äußere Leid und übersehen die tiefere Not, die von der Sünde kommt. Wir spüren nur den eigenen Schmerz und übersehen die Not der anderen. Herr Jesus Christus, mitten im eigenen Leid hast du an all die kommende Not der Mütter und Kinder deines Volkes gedacht. Wir bitten dich, erbarme dich über uns und über die ganze Welt. Die 9. Station. Jesus fehlt zum 3. Mal unter dem Kreuz. Wir beten dich an, Herr Jesus Christus, und preisen dich. Denn durch dein heiliges Kreuz hast du die Welt erlöst. Der Herr ist zu Tode erschöpft und bricht zum 3. Mal unter der Last des Kreuzes zusammen. Doch er will das Werk vollenden, das er, Vater, ihm aufgetragen hat. So rafft er sich mit letzter Kraft noch einmal auf. In den Staub gebeugt ist meine Seele, mein Leib ist zu Boden getragen. Die Schuld der Menschen hat sich über mich gehäuft. Sie drückt mich nieder wie eine schwere Last. Auch wir sind noch nicht am Ziel. Wir sind unterwegs, oft einsam und verlassen. Die Stunde da, die Stunde
da alles umsonst scheint und uns der letzte Mut verlässt, kann auch für uns kommen. Herr Jesus Christus, du bist ein drittes Mal unter der Last unserer Sünden zu Boden gestürzt und hast dich wieder aufgerafft. Wir bitten dich, erbarme dich über uns und über die ganze Welt. Die 10. Station. Jesus wird seiner Kleider beraubt. Wir beten dich an, Herr Jesus Christus, und preisen dich, denn durch dein heiliges Kreuz hast du die Welt erlöst. So tot ermattet ist der Herr auf dem Kalvarienberg angekommen. Die Soldaten reißen ihm vor allem Volk die Kleider vom Leib und die Wunden der Geißlung beginnen von neuem zu bluten. Sie teilen unter sich meine Kleider, sie werfen das Los um mein Gewand. Vor der Fußsohle bis zum Scheichtel ist nichts Heiles an mir, nur Striemen und Wunden. Wie oft missachten und verachten wir den anderen. Wir stellen ihn bloß und lassen nichts Gutes an ihm. Herr Jesus Christus, du hast auch die letzte Schmacht des Verbrechertodes für uns tragen wollen. Wir bitten dich, erbarme dich über uns und über die ganze Welt. Die 11. Station. Jesus wird an das Kreuz genagelt. Wir beten dich an, Herr Jesus Christus, und preisen dich, denn durch dein heiliges Kreuz hast du die Welt erlöst. Die Soldaten werfen Jesus zu Boden. Sie durchbohren seine Hände und Füße und schlagen ihn ans Kreuz. Dann richten sie es empor. Jetzt ist das Wort erfüllt. Wenn ich von der Erde erhöht bin, werde ich alle an mich ziehen. Sie haben meine Hände und Füße durchbohrt. Sie haben alle meine Gebeine gezählt. Sie haben mir Galle unter die Speise gemischt, in meinem Durst mich mit Essig getränkt. Auch wir sind oft gebunden an Menschen, wir sind gefesselt an Aufgaben, denen wir entrinnen möchten. Christus gibt uns die Kraft, sie in der Freiheit der Liebe zu erfüllen. Herr Jesus Christus, du hast dich für uns ans Kreuz nageln lassen. Wir bitten dich, erbarme dich über uns und über die ganze Welt. Die 12. Station. Jesus stirbt am Kreuz. Wir beten dich an, Herr Jesus Christus, und preisen dich, denn durch dein heiliges Kreuz hast du die Welt erlöst. Der Herr hängt angenagelt am Holz des Kreuzes. Er betet für seine Peiniger. Um die 9. Stunde schreit er mit lauter Stimme: mein Gott, warum hast du mich verlassen? Und sterbend betet er: es ist vollbracht. Vater, in deine Hände befehle ich meinen Geist. Dein Kreuz, o Herr, verehren wir, und deine heilige Auferstehung rühmen wir und preisen wir.
denn durch das Holz des Kreuzes ist Freude gekommen in alle Welt. Der Herr sei uns gnädig und segne uns. Er lasse sein Angesicht über uns leuchten und schenke uns sein Heil. Es gibt kein sinnloses Leid mehr für den, der an Christus glaubt. Auch im tiefsten Abgrund ist der Gekreuzigte bei ihm. Herr Jesus Christus, dem Willen des Vaters gehorsam, bist du am Kreuz für das Heil der Menschen gestorben. Wir bitten dich, erbarme dich über uns und über die ganze Welt. Die 13. Station. Jesus wird vom Kreuz abgenommen und in den Schoß seiner Mutter gelegt. Wir beten dich an, Herr Jesus Christus, und preisen dich, denn durch dein heiliges Kreuz hast du die Welt erlöst. Der Herr hat ausgelitten. Josef von Arimathea hat voll Trauer und Ehrfurcht den Leib des Herrn vom Kreuz herabgenommen. Dann legen sie Jesus in den Schoß Mariens, seiner betrübten Mutter. Ihr alle, die ihr vorüberkommt, gebt Acht und schaut, ob es Schmerz dem meinen gleicht. Siehe, ich bin die Macht des Herrn, mir geschehe nach deinem Wort. Auch wir begegnen immer wieder dem Tod. Menschen, die uns nahestehen, sterben. Der einige Tod kommt unausweichlich auf uns zu. Herr Jesus, dein toter Leib wurde in den Schoß deiner Mutter gelegt. Wir bitten dich, erbarme dich über uns und über die ganze Welt. Die 14. Station. Der heilige Leichnam Jesu wird in das Grab gelegt. Wir beten dich an, Herr Jesus Christus, und preisen dich, denn durch dein heiliges Kreuz hast du die Welt erlöst. Sie legen den Leib des Herrn in das Grab, doch der Tod kann ihn nicht festhalten. Aus dem Grab ersteht das Leben, die neue Schöpfung ist vollbracht. Wenn das Weizenkorn nicht in die Erde fällt und es stirbt, bleibt es allein. Wenn es aber stirbt, bringt es reiche Frucht. Gesät wird in Verweslichkeit, auferweckt in Unverweslichkeit. Gesät wird in Schwachheit, auferweckt in Kraft. Wir sollen nicht trauern wie die anderen, die keine Hoffnung haben. Denn Christus ist auferweckt von den Toten als Erstling der Entschlafenen. Und wie in Adam alle sterben, so werden in Christus alle lebendig gemacht. Herr Jesus, du hast das Schicksal des Grabes mit uns geteilt. Doch am 3. Tag bist du auferstanden von den Toten. Wir bitten dich, erbarme dich über uns und über die ganze Welt. Heiliger Gott, heiliger starker Gott, heiliger unsterblicher Gott, erbarme dich unser. Allmächtiger, ewiger Gott,
Wir danken dir, dass du durch den Tod und die Auferstehung deines Sohnes unser Leben erneuert hast. Gib, dass wir durch die Teilnahme am Kreuzweg bereit werden, unser Kreuz geduldig und beharrlich zu tragen und dir Treue zu dienen. Schenke allen, für die wir gebetet haben, deine Gnade und führe unsere Verstorbenen zur Auferstehung durch Christus, unseren Herrn. Amen. Wir singen zu Beginn dieser Eucharistiefeier das Lied 142. 142. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Die Gnade unseres Herrn Jesus Christus sei mit euch. Liebe Schwestern und Brüder, ich begrüße Sie alle ganz herzlich zu diesem Gottesdienst am 5. Dienstag in der Fastenzeit. Wir bekreuzigen uns immer zu Beginn des Gottesdienstes und immer wieder. Und wir schauen auf zum Kreuz bei vielen Gelegenheiten. Und das Kreuz ist unser Heilszeichen. In unserem Glauben ist das Kreuz der Ort, an dem Jesus den Tod besiegt und auch uns das Leben erwirkt hat. Heute hören wir im Evangelium die Worte Jesu aus dem Johannesevangelium. Wenn ich erhört bin, werde ich alle zu mir ziehen. Jesus ist der Heil der Welt. Ihn rufen wir in Kyrie und bitten wir um sein Erbarmen. Wir sprechen gemeinsam das Schuldbekenntnis. Ich bekenne Gott, dem Allmächtigen, und allen Brüdern und Schwestern, dass ich Gutes unterlassen und Böses getan habe. Ich habe gesündigt in Gedanken, Worten und Werken, durch meine Schuld, durch meine Schuld, durch meine große Schuld. Darum bitte ich, selige Jungfrau Maria, alle Engel und Heiligen und euch Brüder und Schwestern, für mich zu beten bei Gott, unserem Herrn. Der allmächtige Gott erbarme sich unser, er lasse uns die Sünden nach und führe uns zum ewigen Leben.
Herr, erbarme dich. Christus, erbarme dich. Herr, erbarme dich. Lasset uns beten. Gütiger Gott, schenke uns Beharrlichkeit und Ausdauer auf dem Weg deiner Gebote, damit auch in unseren Tagen viele Menschen zu dir finden und deine Kirche dir immer eifriger dient. Darum bitten wir durch Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, der in der Einheit des Heiligen Geistes mit dir lebt und herrscht in alle Ewigkeit. Amen. Lesung aus dem Buch Numeri. In jenen Tagen brachen die Israeliten vom Berg Hor auf und schlugen die Richtung zum Schilfmeer ein, um Edom zu umgehen. Unterwegs aber verlor das Volk den Mut. Es lehnte sich gegen Gott und gegen Mose auf und sagte: Warum habt ihr uns aus Ägypten heraufgeführt? Etwa damit wir in der Wüste sterben? Es gibt weder Brot noch Wasser. Dieser elenden Nahrung sind wir überdrüssig. Da schickte der Herr Giftschlangen unter das Volk. Sie bissen die Menschen und viele Israeliten starben. Die Leute kamen zu Mose und sagten: Wir haben gesündigt, denn wir haben uns gegen den Herrn und gegen dich aufgelehnt. Bete zum Herrn, dass er uns von den Schlangen befreit. Da betete Mose für das Volk. Der Herr antwortete Mose: Mach dir eine Schlange und häng sie an einer Fahnenstange auf. Jeder, der gebissen wird, wird am Leben bleiben, wenn er sie ansieht. Mose machte also eine Schlange aus Kupfer und hängte sie an einer Fahnenstange auf. Wenn nun jemand von einer Schlange gebissen wurde und zu der Kupferschlange aufblickte, blieb er am Leben. Wort des lebendigen Gottes. Wir singen 750. 750.
Der Herr sei mit euch. Auf dem heiligen Evangelium nach Johannes. In jener Zeit sprach Jesus zu den Pharisäern: Ich gehe fort, und ihr werdet mich suchen, und ihr werdet in eurer Sünde sterben. Wohin ich gehe, dorthin könnt ihr nicht gelangen. Da sagten die Juden: Will er sich etwa umbringen? Warum sagt er sonst: Wohin ich gehe, dorthin könnt ihr nicht gelangen? Er sagte zu ihnen: Ihr stammt von unten, ich stamme von oben. Ihr seid aus dieser Welt, ich bin nicht aus dieser Welt. Ich habe euch gesagt, ihr werdet in euren Sünden sterben. Denn wenn ihr nicht glaubt, dass ich es bin, werdet ihr in euren Sünden sterben. Da fragten sie ihn: Wer bist du denn? Jesus antwortete: Warum rede ich überhaupt noch mit euch? Ich hätte noch viel über euch zu sagen und viel zu richten. Aber er, der mich gesandt hat, bürgt für die Wahrheit, und was ich von ihm gehört habe, das sage ich der Welt. Sie verstanden nicht, dass er damit den Vater meinte. Da sagte Jesus zu ihnen: Wenn ihr den Menschensohn erhört habt, dann werdet ihr erkennen, dass ich es bin. Ihr werdet erkennen, dass ich nichts in eigenen Namen tue, sondern nur das sage, was mich der Vater gelehrt hat. Und er, der mich gesandt hat, ist bei mir. Er hat mich nicht allein gelassen, weil ich immer das tue, was ihm gefällt. Als Jesus das sagte, kamen viele zum Glauben an ihn. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lasset uns beten. Jesus Christus, unser Gott und Heiland, in einer Zeit der Belastung und der Unsicherheit für die ganze Welt kommen wir zu dir und bitten dich. Für die Menschen, die mit dem Coronavirus infiziert wurden und erkrankt sind. Für diejenigen, die verunsichert sind und Angst haben. Für alle, die im Gesundheitswesen tätig sind und sich mit großem Einsatz um die Kranken kümmern. Für die politisch Verantwortlichen in unserem Land und weltweit, die Tag um Tag schwierige Entscheidungen für das Gemeinwohl treffen müssen. Für diejenigen, die Verantwortung für Handel und Wirtschaft tragen. Für diejenigen, die um ihre berufliche und wirtschaftliche Existenz bangen. Für die Menschen, die Angst haben, nun vergessen zu werden. Für uns alle, die wir mit einer solchen Situation noch nie konfrontiert waren. Herr, steh uns bei mit deiner Macht. Hilf uns, dass Verstand und Herz sich nicht voneinander trennen. Stärke unter uns den Geist des gegenseitigen Respekts, der Solidarität und der Sorge füreinander. Hilf, dass wir uns innerlich nicht voneinander entfernen. Stärke in allen die Fantasie,
Wege zu finden, wie wir miteinander in Kontakt bleiben. Wenn auch unsere Möglichkeiten eingeschränkt sind, um uns in der konkreten Begegnung als betende Gemeinschaft zu erfahren, so stärke in uns die Gewissheit, dass wir im Gebet durch dich miteinander verbunden sind. Wir stehen in der Fastenzeit. In diesem Jahr werden uns Verzichte auferlegt, die wir uns nicht freiwillig vorgenommen haben und die unsere Lebensgewohnheiten schmerzlich unterbrechen. Gott, unser Herr, wir bitten dich, gib, dass auch diese Fastenzeit uns die Gnade schenkt, unseren Glauben zu vertiefen und unser christliches Zeugnis zu erneuern, indem wir die Widrigkeiten und Herausforderungen, die uns begegnen, annehmen und uns mit allen Menschen verstehen als Kinder unseres gemeinsamen Vaters im Himmel. Sei gepriesen in Ewigkeit. Amen. Zur Gabenbereitung singen wir beim letzten Abendmahle 282. 282. Zum Sanctus singen wir 198. 198. Lasset uns beten. Gott, unser Vater, von dir kommen die Gaben, die wir zu deiner Ehre darbringen. Schenke sie uns wieder als Speise zum ewigen Leben. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Der Herr sei mit euch. Erhebet die Herzen. Lasset uns danken dem Herrn, unserem Gott. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir, allmächtiger Vater, zu danken und das Werk deiner Gnade zu rühmen. Denn das Leiden deines Sohnes wurde zum Heil für die Welt. Seine Erlösungstat bewegt uns, deine Größe zu preisen. Im Kreuz enthüllt sich dein Gericht, im Kreuz erstrahlt die Macht des Retters, der sich für uns dahingab, unseres Herrn Jesus Christus. Durch ihn loben
dich deine Erlösten und vereinen sich mit den Chören der Engel zum Hochgesang von deiner göttlichen Herrlichkeit. Ja, du bist heilig, großer Gott. Du bist der Quell aller Heiligkeit. Darum bitten wir dich. Sende deinen Geist auf diese Gaben herab und heilige sie, damit sie uns werden Leib und Blut deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Denn am Abend, an dem er ausgeliefert wurde und sich aus freiem Willen dem Leiden unterwarf, nahm er das Brot und sagte Dank, brach es, reichte es seinen Jüngern und sprach, nehmet und esset alle davon, das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch, dankte wiederum, reichte ihn seinen Jüngern und sprach, nehmet und ertrinket alle daraus, das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird, zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis. Geheimnis des Glaubens. Deinen Tod, o Herr, verkünden wir und deine Auferstehung preisen wir, bis du kommst in Herrlichkeit. Darum, gütiger Vater, feiern wir das Gedächtnis des Todes und der Auferstehung deines Sohnes und bringen dir so das Brot des Lebens und den Kelch des Heiles dar. Wir danken dir, dass du uns berufen hast, vor dir zu stehen und dir zu dienen. Wir bitten dich, schenke uns ein Teil an Christi Leib und Blut und lass uns eins zu werden durch den Heiligen Geist. Gedenke deiner Kirche auf der ganzen Erde und vollende dein Volk der Liebe. Vereine mit unserem Papst Franziskus, unserem Bischof Franz Josef und allen Bischöfen, unseren Priestern und Diakonen und mit allen, die zum Dienst in der Kirche bestellt sind. Gedenke unserer Brüder und Schwestern, die entschlafen sind in der Hoffnung, dass sie auferstehen. Nimm sie und alle, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind, in dein Reich auf, wo sie dich schauen von Angesicht zu Angesicht. Vater, erbarme dich über uns alle, damit uns das ewige Leben zuteil wird, in der Gemeinschaft mit der seligen Jungfrau und Gottesmutter Maria, mit dem heiligen Josef, mit deinen Aposteln
und mit allen, die bei dir Gnade gefunden haben von Anbeginn der Welt, dass wir dich loben und preisen durch deinen Sohn Jesus Christus. Durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir Gott allmächtiger Vater in der Einheit des Heiligen Geistes alle Herrlichkeit und Ehre, jetzt und in Ewigkeit. Amen. Lasset uns gemeinsam beten, wie der Herr uns zu beten gelehrt hat. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Erlöse uns, Herr allmächtiger Vater, von allem Bösen und gib Frieden in unseren Tagen. Komm uns zu Hilfe mit deinem Erbarmen und bewahre uns vor Verwirrung und Sünde, damit wir voll Zuversicht das Kommen unseres Erlösers Jesus Christus erwarten. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit und in Ewigkeit. Amen. Herr Jesus Christus, du bist unser Friede und unsere Versöhnung. Dich bitten wir, schau nicht auf unsere Sünden, sondern auf den Glauben deiner Kirche und schenke ihr nach deinem Willen Einheit und Frieden. Der Friede des Herrn sei allezeit mit euch. Seht das Lamm Gottes, das hinwegnimmt die Sünde der Welt. Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprichst nur ein Wort, so wird meine Seele gesund. Kostet und seht, wie gut der Herr ist.
Nun singe Lob, du Christenheit, Lied Nummer 487. 487. Lasset uns beten. Allmächtiger, ewiger Gott, du hast uns das Brot des Himmels geschenkt. Gib uns die Gnade, die göttlichen Geheimnisse mit solcher Ehrfurcht zu feiern, dass wir dir immer näher kommen. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Der Herr sei mit euch. Es segne und behüte euch der allmächtige Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Ich wünsche Ihnen allen einen schönen, netten Abend, aber auch weiterhin eine besinnliche Fastenwoche. Geht hin in Frieden. Morgen, wie jedes Mal, um 8 Uhr Rosenkranz, Gebet und anschließend die Heilige Messe. Zum Schluss singen wir O Jesu Christe wahres Licht, 485. 485.